Hallo und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Sie sehen hier eine 10-wöchige Reise nach Skandinavien bis rauf nach Lappland mit Hund, Zelt und Boot. Wir sind gestartet in Rostock mit der Fähre nach Trelleborg, dann weiter über Stockholm an die hohe Küste, wo wir ein paar Tage an einem ruhigen Waldsee verbracht haben. Ein Angelgewässer, wo wir aber leider keinen Erfolg hatten. Ehe wir dann weitergefahren sind von der hohen Küste nach Lappland an den Fettjern, wo wir über den Feumarn zum Gottern gepaddelt sind. Allerdings war diesen Sommer das Wetter eher mäßig. Einen Tag Regen, einen Tag schönes Wetter, viele Tage Wind, aber so ist das nun mal eben. Die Skanten waren ziemlich wolkenverhangen und hatten dann am Fettjern einen kompletten Regentag. Aber kurz vor den Gottern gibt es einen kleinen Flussabschnitt mit kleinen Stromschnellen, so kleinen Wasserfällen, wo man das Boot umtragen muss, um in den Gottern einsetzen zu können. Aber dort hatten wir ein wunderschönes Camp und das Wetter hat dort auch gepasst. Und da hatten wir auch die ersten Angelerfolge auf Äsche und auch auf Forelle, ehe wir dann über den Gottern weiter gepaddelt sind und dann die ganze Strecke wieder zurück. Allerdings gab es dieses Jahr auch sehr viele Mücken. Ja, hier die Plage, die überdimensionalen Mücken. Und es gab auch einen Flussabschnitt, wo diese No-See-Flies gab, diese kleinen schwarzen Fliegen, die man eigentlich nicht sieht, aber die eigentlich überall reinkommen, durchkommen, wo der Mückenschutz auch nicht so sehr hilft. Aber das war Gott sei Dank nicht überall so. Und mit einem anständigen Lagerfeuer, qualmenden Lagerfeuer, vertreibt man auch diese Viecher. Wir sind dann weitergefahren übers Domen und dort in der Nähe haben wir uns einen Angelschein für mehrere Seen gekauft und dort ein paar Tage verbracht. Dort sahen wir dann auch den ersten Elch auf 10 Meter. Aber so schnell wie gekommen war er auch wieder verschwunden. Am Juktan River war sehr niedriger Wasserstand und sehr steinig dieser Flussabschnitt. Aber es gibt überall an diesem Fluss, wie auch am Windelälven, an jedem großen Fluss im Lappland, eigentlich überall feine Picknickplätze. Und von da aus sind wir dann wieder Richtung Sälen gefahren. Um von dort aus eine Bootstour von den Gröflern runter zu machen, wieder bis nach Sälen. Ein sehr schöner Waldfluss, ohne große Schwierigkeiten und ohne Bordagen. Also ein Genießerabschnitt.
Man fühlte sich wohl. Beeren gab es dieses Jahr in Überfluss. Und dann wollten wir noch einen alten Kollegen, den wir vor 14 Jahren, Lasse Kupperin, einmal getroffen haben, besuchen. Leider schon verstorben. Dann haben wir noch eine Wanderung im Fjell nähe Hede unternommen. Dort soll es auch noch Braunbären geben. Wir haben allerdings leider keine gesehen. Dafür eben Schneehühner und jede Menge Rentiere. Und hatten einen schönen Wandertag. Allerdings war da wieder mal vorher ein kompletter Regentag, so dass ich mir für eine Nacht hier eine Hütte genommen habe, ehe wir dann weitergefahren sind nach Arvika und da wiederum von der norwegischen Grenze eine Paddeltour zurück über den Glaskogen wieder nach Arvika gemacht haben. Da hatte ich mir schon einen Kanuwagen ausgeliehen, weil es da viele Portagen gab an diesen ganzen Abschnitten. Und dann ging es wieder zurück mit der Fähre. Leider waren die 10 Wochen schon rum. Danke fürs Zuschauen. Daumen hoch und abonnieren bitte nicht vergessen. Danke.